Steinbruchstraße müssen wir noch weiter wachsen. Da drauf gefallen habe. Der eine fährt schon los. Verteilen, damit auch überall das hinkommt. Dann zum Ende stützen. Da. Ja, da unten kommt dieser hier auch. Papi. Da kommt der hier auch dran. Es ist etwas passiert. Der Umimok ist runtergefallen von der Straße direkt in einen Grabenabhang. Wir müssen ihn rausziehen. Der geht dann da, dann zieht ihn raus. Die Leder drin ist besten Dank. Super klar. Schwer jetzt. Sie müssen alle aufpassen, weil der so einen schweren Anhänger hat. Da wird es ziemlich schwierig. Schon ausgefahren. Kommt der andere Schwack. Aber so gut ist ja doch und ist ja auch noch so Rad. Der hier schon mal. Hier muss neu gemacht werden. Die neue Bodenplatte wird gegossen.
Radlader. Ja, diese Liebherr 574. Da ist es. Doch mal, wo der Betonschatz drunter stand. Guck doch mal, war das die Tiere. Ganz weit fest. Da muss auch noch überall Rohre dran sein oder Papst. Das ist ja erstmal Bobcat, oder? Da reißt die Straße auf für die Rohre. So, eingerissen. Aber jetzt muss dann doch einmal fahren, weil da noch nicht so gut gegraben wurde. Und der Vater hilft wieder mit Papst, weil der darf nicht mithelfen. Der Vater muss das. Das Schild ist eigentlich noch mal runtergepackt werden. Es geht runter. Jetzt machen beide schön fein. Baustelle für heute beendet. Alle Fahrzeuge zurück in den Bauhof.